Vor 2 Monaten habe ich meine geliebte Keychron K2 gegen eine EPOMaker TH80 SE getauscht. In diesem Video möchte ich euch erklären, wieso die TH80 SE meiner Meinung nach eine deutlich bessere Tastatur ist. Viel Spaß! Direkt beim Auspacken der EPOMaker TH80 SE war ich sehr positiv überrascht, denn mit ungefähr 1051 Gramm ist sie deutlich schwerer als die Keychron K2 mit 799 Gramm. Und durch das höhere Gewicht wirkt die Tastatur richtig massiv und hochwertig und sie liegt auch stabiler auf dem Tisch, wodurch sie beispielsweise weniger hin und her rutscht als die Keychron. Außerdem ist mir aufgefallen, dass der Neigungswinkel von der EPOMaker-Tastatur etwas niedriger ist als bei der Keychron. Und ich habe schon von einigen Leuten gehört, dass sich dadurch Schmerzen im Handgelenk bilden können, wenn der Winkel zu groß ist. Ich persönlich hatte damit jetzt keine Probleme, aber ich denke, das ist auf jeden Fall gut, dass die EPOMaker-Tastatur da halt ein bisschen flacher ist. Der nächste und für mich einer der größten Unterschiede sind aber die Keycaps bzw. Tastenkappen, die EPOMaker bei der TH80 SE benutzt. EPOMaker verwendet nämlich sogenannte PBT-Keycaps, die deutlich langlebiger sein sollen als die ABS-Keycaps, die in der Keychron K2 zum Einsatz kommen. Dies ist auch an meiner ungefähr 2 Jahre alten Keychron K2 zu erkennen, denn dort sind einige Tasten, die man häufig benutzt, wie zum Beispiel die WASD-Tasten, schon deutlich abgenutzt. Der für mich aber deutlichere Unterschied liegt aber darin, wie EPOMaker die einzelnen Keycaps an den Schaltern befestigt. Die Stellen, an denen die Keycaps auf die Schalter aufgesetzt werden, sind nämlich bei der EPOMaker-Tastatur nochmal ein bisschen verstärkt worden. Das sieht man ganz gut, wenn man sich die beiden Schalter mal im direkten Vergleich anschaut, wo man sieht, dass die EPOMaker-Schalter an der Seite noch solche kleinen Elemente haben, wodurch die Keycaps einfach deutlich fester sitzen. Und das führt dann auch eben dazu, dass der Ton beim Schreiben deutlich hochwertiger und auch massiver ist, als bei der Keychron, die dagegen ein bisschen klapprig wirkt. Aber ich würde sagen, hört einfach mal selbst. Ihr habt übrigens bei der Keychron K2 gerade die Gateron Red Switches gehört und bei der EPOMaker Tastatur die Budgerigar Switches. Ja, nun kommen wir aber mal zu den verschiedenen Funktionen der beiden Tastaturen. Insgesamt sind sich die beiden Tastaturen sehr ähnlich. Es handelt sich um zwei mechanische, kompakte, kabellose Tastaturen, die man sowohl mit Mac, aber auch mit Windows bzw. Linux nutzen kann. So haben die beiden Tastaturen zum Beispiel einen Schalter, mit dem man das Layout zwischen Mac und Windows ändern kann. Im Falle der Keychron ist der Schalter links an der Seite und bei der EPOMaker-Tastatur ist der Schalter auf der Unterseite. Ich habe diesen Schalter wirklich sehr zu schätzen gelernt, weil ich tatsächlich alle drei genannten Systeme im Alltag nutze. Beide Tastaturen kann man sowohl über das mitgelieferte USB-C-Kabel, aber auch kabellos über Bluetooth mit dem Endgerät verbinden. Hier hat die EPOMaker-Tastatur aber noch einen Vorteil, denn man kann sie zusätzlich noch über Funk verbinden. Denn das Problem mit Bluetooth ist einfach, dass es erst ab dem Moment zur Verfügung steht, wenn das Betriebssystem auch geladen wurde. Das bedeutet konkret, wenn man jetzt einfach Einstellungen im BIOS ändern möchte oder wie ich ein Dual-Boot-System mit einem Bootloader hat, dann führt es dazu, dass man die Keychron-Tastatur immer mit einem USB-Kabel anschließen muss, während man die EPOMaker-Tastatur ganz einfach über Funk nutzen kann, weil der steht immer zur Verfügung. Ja, und ansonsten hat die EPOMaker-Tastatur auch noch einen kleinen Drehregler aus Metall,
der sich sehr hochwertig anfühlt und der ist für die Lautstärkesteuerung da und man kann ihn sogar drücken, um den Ton ganz stumm zu schalten. Eine RGB-Beleuchtung haben beide Tastaturen übrigens. Allerdings muss ich sagen, dass ich die nicht so häufig benutze, einfach um eine längere Akkulaufzeit zu haben. Ja, bisher habt ihr gemerkt, dass ich die EpoMaker-Tastatur in so ziemlich allen Punkten besser finde als die Keychron, aber es gibt einen einzigen, doch relativ großen Nachteil. Denn es gibt die EpoMaker TH80 SE leider nicht mit einem deutschen Layout, sondern nur mit einem US-Layout. Und ich habe jetzt wirklich 2 Monate lang versucht, mit dem US-Layout klarzukommen, aber das Problem ist halt eben einfach, dass ich zum Beispiel auf der Arbeit eine andere Tastatur mit einem deutschen Layout habe. Ich habe auch einen Laptop mit einem deutschen Layout und ja, 2 Layouts gleichzeitig zu benutzen, das hat bei mir einfach nicht funktioniert. Man kann natürlich auch in den Einstellungen des Betriebssystems einfach ein deutsches Layout einstellen und dadurch stimmen die einzelnen Tasten natürlich nicht mehr überein mit dem, was sie eigentlich ausführen. Aber auch das hat bei mir nicht so gut funktioniert. Und das finde ich wirklich schade, denn ja, wie gesagt, die EpoMaker TH80 SE ist für mich in so ziemlich allen Punkten eine deutlich bessere Tastatur. Und ich hoffe einfach, dass EpoMaker in der nahen Zukunft auch mal ein deutsches Layout anbietet. Ich habe für mich jetzt eine andere Lösung gefunden, indem ich mir andere Keycaps geholt habe mit einem deutschen Layout, die ich jetzt dann eben austausche auf der EpoMaker-Tastatur. Und das Ganze ist auch nicht optimal, aber bisher ist das für mich eine sehr, sehr gute Lösung. Mir ist nämlich direkt nach dem ersten Verwenden der EpoMaker TH80 SE klar geworden, dass ich nicht mehr zurück möchte auf die Keychron. Und das liegt halt vor allem an diesem schönen Schreibgefühl, aber auch an solchen kleineren Dingen wie der 2,4 GHz Funkverbindung. Also alles in allem kann ich die EpoMaker TH80 SE definitiv an euch weiterempfehlen. Nur ihr solltet euch eben über das US-Layout im Klaren sein. Und ja, wenn ihr damit klarkommt oder ihr das Experiment wagen wollt, dann ist das auf jeden Fall eine echt gute Tastatur. Wenn ihr noch Fragen zu beiden Tastaturen habt, dann stellt die mir gerne. Immer her damit. Und ansonsten würde ich sagen, sehen wir uns im nächsten Video. Macht's gut. Ciao.